Hallo zusammen. Willkommen in Australien. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Schumacher ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Trulli ist jetzt Sechster, direkt hinter dir. Gut gemacht. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Schumacher ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Zweiter. Coulthard ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gutes Manöver. Damit liegst du jetzt auf dem ersten Platz. Du bist jetzt Erster. Coulthard ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Du bist jetzt Erster. Coulthard ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Du bist jetzt Erster. Coulthard ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Coulthard hat die Führung übernommen. Coulthard ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor Vierter, direkt hinter dir. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, direkt hinter dir. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenwärmer runter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Trulli ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden hinter dir. Abschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Trulli ist jetzt Sechster, etwa 10 Sekunden hinter dir. BAR steht an der Box bereit. Benetton steht an der Box bereit. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Trulli fährt an die Box. Ferrari steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. David Coulthard hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Benetton steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Sauber steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Irvine ist jetzt Sechster, etwa 3 Sekunden hinter dir. Fisichella fährt in die Boxengasse. McLaren steht an der Box bereit. Gut gemacht, du bist jetzt Dritter. Arrows steht an der Box bereit. Jean Alesi fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. David Coulthard ist jetzt an der Box. Ferrari steht an der Box bereit. Boxengasse. Der Rose steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Hill fährt an die Box. Minardi steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Schumacher ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Zweiter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Das ist die letzte Runde, nicht anhalten. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Reifenwärmer runter. David Coulthard hat das Rennen gewonnen. Schumacher beendet das Rennen auf dem zweiten Platz. Gut gemacht, du bist Dritter. Rubens Barrichello wurde Vierter. Im Wagen von David Coulthard. Schumacher beendet das Rennen auf dem fünften Platz.